wirklich ernst gemeinte Hilfe gibt es jetzt von Professor Hörmann von der Universitätsklinikum Mannheim, HNO-Spezialist. Und wir haben viele Fragen zum Thema Schnarchen. Davor würden wir aber gerne noch ganz grundsätzlich 2, 3 Sachen erklären, was da so anatomisch im Hals sich überhaupt abspielt beim Schnarchen. Weil ich glaube, wenn man das kapiert hat, dann versteht man auch viele andere Zusammenhänge. Ich habe hier so ein Darstellung, das ist Ihr Kopf oder mein Kopf, das ist ein Erwachsenenschädel. Und Sie sehen hier den Zungengrund, hier sind die Mandeln, hier ist das Zäpfchen, hier ist die Nase und hier ist der Kehlkopf. Und jetzt legen wir diesen Menschen mal, sagen wir, auf den Rücken. Ja? Dann kriegt er keine Luft durch die Nase, er macht den Mund auf, dann fällt der Zungengrund zurück, die Mandeln rotieren von der Seite rein und dann wird das hier einfach eng, so ähnlich wie wenn Sie einen Gartenschlauch, wo der Wasserstrahl rauskommt, dann saugt das Zäpfchen da rein und dann macht das ein unglaubliches Geräusch und wir können anatomisch, wenn hier Besonderheiten sind, die durch Entfernung der Mandeln, durch ein Raffen des Gaumensegels, durch eine Verkleinerung mittels Radiofrequenz der Nasenmuscheln und eine Verbesserung der Nasenatmung viele Probleme beseitigen. Das ist die gute Nachricht. Die schlechte Nachricht ist, dass Sie bei vielen Dingen auch einfach selber was für sich tun müssen, weil Schnarchen wird ganz oft durch Übergewicht hervorgerufen, durch Alter, da kann man jetzt nicht so sehr was dafür, aber mit dem Alter wird es schlimmer und Alkohol, ne? Das sind so die 3 Hauptfaktoren. Ja, also unsere Hausregel ist, wenn Sie wissen wollen, was passiert, wenn Sie 10 Jahre älter sind oder 10 Kilo schwerer sind, trinken Sie eine Flasche Barolo und dann kann Ihr Schlafpartner und wir im Schlaflabor ermessen, was passiert. Also das Körpergewicht ist der Schlüsselpunkt, weil am Alter können wir nichts ändern, da wollen wir ja alle älter werden. Und am Alkoholkonsum können wir auch noch was ändern, genau. Ja. Tipp für alle, die heiraten wollen, gehen Sie mit Ihrem Süßen erstmal ordentlichen Wein trinken und dann gucken Sie mal, was für Geräusche er neben Ihnen im Bett hervorstößt und dann überlegen Sie sich das nochmal. Sehr ernst gemeint ist jetzt eine Frage von Frau Ettelt aus Troisdorf. Hallo. Ja, hallo, guten Tag. Mein Mann, der schnarcht also fürchterlich. Und zwar aber nicht nur auf dem Rücken, sondern auch, wenn er fast in der Bauchlage liegt. Und er hat also jetzt auch ein Schnarchgerät, also Atemgerät gekriegt und hatte dann die Probleme, dass er anschließend einen furchtbaren Druck auf die Ohren bekam. Okay. Und deswegen nimmt er das gar nicht mehr. Da haben wir schon mal, glaube ich, das passende Gerät hier, um das zu erklären, was das Problem ist. Das ist so eine Maske, die Sie eben ansprechen, für die Patienten, die das nicht kennen. Man setzt sich so eine Maske entweder aufs ganze Gesicht oder, was idealer wäre, nur auf die Nase. Und dann wird, CPAP-Gerät heißt das Gerät, das ist das CPAP-Gerät, das ist praktisch ein umgedrehter Staubsauger. Und Sie sehen, das ist handlich, das können Sie auf Reisen mitnehmen. Das ist, und da wird ein positiver Atemwegsdruck erzeugt. Es arbeitet praktisch wie so ein aufblasbares Tenniszelt, was Sie gesehen haben, statt ein Gestänge kommt das rein und damit ist alles weg. Das Schnarchen, die Atempausen. Aber Sie sagen, da ist ein Problem, Ihr Mann hat ein Tubenproblem. Und da gibt es eine Möglichkeit, wenn man das Gerät intelligent nutzt oder eine andere Maske findet. Es gibt verschiedene Parameter, die an so einem Gerät eingestellt werden können. Und da sollten Sie mit Ihrem Provider reden oder mit Ihrem Schlafmediziner. Es gibt 100%ige Lösungen. Das darf nicht sein. Okay, aber was ich schon mal spannend finde, ist, dass man nicht nur in Seiten- und Rückenlage schnarchen kann, sondern auch in Bauchlage. Ne? Das ist ja schon relativ kompliziert, das dann hinzukriegen. Aber leider in allen Lebenslagen. Ja, offensichtlich. Was ich noch spannend finde, Sie sagten, Übergewicht ist der Hauptfaktor für Schnarchen. Was passiert da? Also ich habe das noch nicht so richtig kapiert. Ist es der vermehrte Resonanzkörper, den der Körper bietet, oder woher kommt es dann? Das ist so, dass ja dieses Fett ist ja nicht nur so aufgelagert, sozusagen wie ein Polster, sondern es ist ja zwischen den Muskeln und natürlich auch hier zwischen den Muskeln. Und wenn Sie dann, stellen Sie sich mal einen ganz voluminösen Menschen vor mit so einem Hals und dann können Sie sich das gut vorstellen, wenn die Muskulatur erschlafft und dann das reinrotiert, das ist die Ursache schlechthin. Das Idealgewicht für einen Nichtschnarcher ist ein Body Mass Index von 22. Ich habe im Augenblick 25, wäre glücklich, aber ich schnarche. Dann machen wir weiter in der Schnarchsprechstunde mit Professor Hörmann. Es gibt noch jede Menge Fragen am Telefon und per Mail. Frau Jansen zum Beispiel aus Mönchengladbach könnte uns jetzt hören. Hallo Frau Jansen. Ja, guten Tag.
ein Kompliment an die informative Sendung. Das freut uns. Danke. Und geht es mir heute um das Thema, habe ich eine Frage. Und zwar waren wir beim HNO-Arzt, mein Mann und ich, und sind auch eingehend untersucht worden. Ja. So Übergewicht haben wir nicht und Alkohol ist auch unwesentlich. Jetzt habe ich wohl des Öfteren gehört, dass diese OPs nicht den gewünschten Erfolg bringen. Oder oft nicht den gewünschten Erfolg bringen. Jetzt habe ich in der Apotheke etwas gelesen von einem Nasenschmetterling, der vorne in den Nasenbereich eingesetzt wird. Was hält der Experte davon? Eigentlich gar nichts, weil früher, als ich jung war, haben wir gedacht, wenn wir irgendwelche Eingriffe an der Nase machen, können wir was gegen das Schnarchen machen. Aber natürlich ist es gut, damit man den Mund zulassen kann, wenn man Luft kriegt über die Nase. Aber den nachhaltigen Effekt, den Sie und Ihr Mann suchen, nämlich dass das Schnarchen und die Atempausen weg sind, das kriegen Sie mit der Nasenklammer definitiv auf die Länge nachhaltig nicht. Es gibt ja dann auch noch so eine andere Klammer, die man sich in den Mund einlegt. Also das ist was anderes. Kiefer, das ist wieder was anderes. Ja, ich zeige Ihnen das mal hier. Dieses ist praktisch eine progenierende Schiene. Das heißt, wenn Sie, ich lege es mal hierher, wenn Sie den Unterkiefer 1 Zentimeter nach vorne schieben können, wenn also der Abstand zwischen Ihren Oberkieferzähnen und Ihren Unterkieferzähnen 1 Zentimeter ist, dann können Sie mit so einer Schiene sehr viel erreichen. Denn wenn Sie noch mal an mein Modell hier denken, dann ist dadurch, dass Sie den Unterkiefer nach vorne schieben, hinten 1 Zentimeter Platz gewonnen und dann ist das Schnarchen weg. Voraussetzung ist natürlich, dass Sie noch Ihre Zähne haben, dass Sie kein Kiefergelenksproblem haben, weil sonst kriegen Sie es, und dass der Vorschub da ist, was ich gerade gezeigt habe. Dann lassen wir mal eine Mailfrage hier durchkommen, die von Frau Kruppenfeller. Ich glaube, vieles haben wir schon relativ gut beantwortet. Aber sie fragt, ob es noch andere medizinische Hilfsgeräte gibt oder ob Schlafstellungen auch beeinflusst werden können. Gerade für Rückenschläfer natürlich. Ne? Auf jeden Fall. Und zwar gibt es die sogenannte Rückenlageverhinderungsweste. Wenn Sie einen Menschen haben, und das kann man im Schlaflabor wunderbar messen, der hauptsächlich im Rücken schnarcht und viele Beischläfer wissen, Sie müssen den einfach umdrehen, dann ist Ruhe. Dann bietet sich die Rückenlage, können Sie mir die mal bitte anziehen? Ja, gerne. Die Rückenlageverhinderungsweste an. Ja. Das ist also, wird maßgeschneidert, je nach ich mache das unten unter den Körperfigur. Ja. Und dann ist da hinten, hier sehen Sie, hier ist ein Stück Schaumgummi drin. Ja. Das muss natürlich bei jemandem, der 150 Kilo wiegt, anders sein wie bei jemandem, der 60. Und dann kann der sich nicht mehr auf den Rücken legen und dann ist Friede im Schlafzimmer. Es gibt es natürlich inzwischen auch intelligenter mit einem kleinen elektronischen Ding, was dann nur ein bisschen anfängt zu beben. Ja. Aber im Prinzip das ist eine simple Methode, die hilft. Ja. Sie gefallen mir aber definitiv ohne Weste noch besser, Herr Professor, wenn ich Sie wieder entledigen darf, diese Weste. Was ich auch noch ein wichtiges Stichwort finde, es schnarchen ja nicht nur Männer, es schnarchen auch Frauen. Ja. Leider nach der Menopause fällt dieser hormonelle Schutz weg, dann schnarchen Frauen mehr. Ja. Aber Kinder, dass die schnarchen, ist ja eher ungewöhnlich, gibt's aber. Ja, das hängt in dem Fall ganz entscheidend mit einer Vergrößerung der Mandeln und der, was wir im Volksmund Polypen nennen, zusammen und ereignet sich meistens zwischen dem 2. und 6. Lebensjahr. Das ist dann, wenn die physiologische, immunologische Prägung, also die Abwehrkräfte entstehen. Und wenn man dann die Mandeln verkleinert, man muss sie nicht rausnehmen, weil die sind ja nicht krank, sondern nur zu groß, und die Polypen rausnimmt, dann ist das Problem ganz beseitigt. Und viele von den Kindern leiden, das muss man ganz klar sagen, an was dann, wenn man nicht HNO-Arzt ist, man nennt das dann Aufmerksamkeitsdefizitsyndrom, sind unkonzentriert in der Schule, schlafen in der Schule ein. Kann man sich auch gut vorstellen, wenn Sie oder ich jede Minute durch Schnarchen geweckt werden, nicht bewusst, aber Ihr Hirn, dann sind Sie tagsüber einfach kaputt, dann haben Sie keine Lust zu irgendwas und können sich auch nicht konzentrieren. Und das ist ein sehr schönes Beispiel, was Sie hier gebracht haben mit den Kindern, wie das natürlich auch bei Erwachsenen ist. Weil wenn Sie in den 8 Stunden Schlaf, in dem Drittel des Lebens, in dem jeder Mensch schlafen sollte, keinen erholsamen Schlaf haben, dann sind Sie tagsüber müde. Dann haben Sie zu vielen Dingen nicht mehr die Lust. Und wenn Sie jetzt dann zum Beispiel Auto fahren oder irgendeine monotone Tätigkeit haben, dann könnte es passieren, dass Sie dabei einschlafen. Und das macht dann richtig gefährlich. Stellen Sie sich einfach vor, Ihr Kind geht über die Straße und da schläft ein Autofahrer ein. Sie sitzen in einem Bus. Die Geschichte im Wallis zum Beispiel, das war garantiert so eine Sache. Sekundenschlaf, ja.
kriege Gänsehaut, darf ich gar nicht dran denken. Ne? Es ist schlimm. Ich danke Ihnen sehr für diese wirklich sehr substanziellen Tipps und es ist einfach, man kann was dagegen tun. Es ist nicht immer ganz einfach, dem Schnarcher beizukommen, aber es ist in aller Interesse wichtig, dass man das Problem angeht. Vielen Dank, Herr Professor Hörmann. Gerne.